Das wird wieder ein glücklicher Tag gewesen sein, trotz allem, bislang. War ich einst liebenswert, Willi? War ich hier liebenswert? Bitte verstehe meine Frage nicht falsch. Ich frage nicht, ob du mich liebtest. Darüber brauchen wir kein Wort mehr zu verlieren. Ich frage dich, ob du mich liebenswert fandest in einem gewissen Stadion. Untertitelung des ZDF für funk, 2017